Grüßt eich un herzlich willkommen beim Niederbayern TV. Un heit spielen mer Far Cry Primal. Ich wünsch eich viel Spaß beim Stream un lasst es fetzen. Im Überleben ist dein Ausdauer begrenzt. Wenn du rennst oder kämpfst, verbrauchst du schneller. Beim Schlafen wird deine Ausdauer komplett aufgefüllt. Durch Essen wird das teilweise wieder aufgefüllt. Bei geringer Ausdauer wirst du müde und langsam. Sorge dafür, dass du etwas Schlaf bekommst, bevor du dich auf einen Kampf einlässt. Aha. Grüßt euch. Grüßt euch. Grüßt euch. Saila. Ti walnayi. Shaja, tanhi chlawta. Hu, chlawata. Tanhi. Lubu. Walnam haisba. U masi shashaltan wayda takar. U sayish wada haichawha salwa. Peace. Pfiat eich. Auf Nimmerwiedersehen.